Hallo zusammen! So, bei uns ist mittlerweile schon wieder Nachmittag. Morgen haben wir ein bisschen Sachen erledigt, noch den Vlog von gestern fertig geschnitten. Der Flo hat sich ein bisschen auskuriert, er hat sich irgendetwas eingefangen. Der Magen, Verdauung, irgendwie war schon ein bisschen schlecht gewesen und es war einfach nicht so gut gewesen. Es geht mir jetzt aber wieder ein bisschen besser, gell? Mhm. Ja, nein, es geht mir schon wieder besser. Ja, es sieht schon wieder viel besser aus. Ja. Auf jeden Fall gehen wir jetzt noch schnell raus. Wir haben uns dazu entschieden, das Unterwassergehäuse zu kaufen für die Canon G7X. Also es soll jetzt nicht so ein Plastiksack sein, sondern wirklich das Gehäuse, das auf die Kamera passt. Und das gehen wir jetzt holen. Das sind die herzigen Katzen. Da kommt noch die zweite. Ah. Schau da, komm. Wir haben jetzt mal ein Taxi über Uber bestellt. Also kein Taxi, sondern ein Uber. Ein Uber, genau. Das erste Mal haben wir in Denver eins bestellt, gell? Ja. Vor 1,5 Jahren. Und seitdem nie mehr. Und jetzt haben wir gedacht, wir probieren es mal, weil wir nicht immer so diskutieren mit den Taxifahrern. Hi! Perfect timing! Panka in Nepal. Panka in Switzerland. Ah, ja. You can ask me anything. So, da wären wir wieder. Wir sind wieder in der IT Mall vom ersten Vlog. Ja. Genau. Ja, ich hoffe, dass sie das Gehäuse noch haben, dass er einen guten Preis macht, weil, ja, Das ist immer ein bisschen eine Sache, man muss da recht handeln. Darum hoffen wir, wir können etwas Gutes raushandeln. Exactly. Wir haben lange überlegt, ob wir es sollen kaufen, aber wir können doch wieder auf Thailand tauchen, dann nichts so einfach zum Unterwasser. Ja. Gerade vis-à-vis von der IT Mall ist das Times Square, also ein weiteres Einkaufszentrum. Wie wir gesagt haben, es gibt unglaublich viel hier in Kuala Lumpur. Und das ist ein mega spezielles Einkaufszentrum, auf das sind wir ganz zufällig gestossen, wo wir letztes Mal da waren. Und warum das so speziell ist, das sehen wir gerade. Die haben das einfach noch einen Freizeitpark mitten in der Shopping Mall drin. Mit Achterbahn und allem. Kommt fast Platz anfüllen. Ja. So, weil es so gross ist, oder? Nein, das ist alles so ineinander quer. Ah, und da gibt's einen Escape Room. So Kartenspiele sind in Asien auch recht in. Wir haben einfach nur das Uno dabei, aber für uns reicht das. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Super. Ein Ringgit. Aber eben, weißt du, dass jetzt ein Ringgit kostet? Das ist eben etwa 25 Rappen. Ja. Aber eigentlich wäre die Fahrt 7 Ringgit. Aber wir haben noch Rabatt bekommen und wir kommen auch nicht ganz draus. Aber kommen wir nicht genau draus so. Aber ja. Das Buch kann wirklich nur ein Ringgit ab von der Kreditkarte. Ja, auf jeden Fall hat es sich gelohnt. Ja. Ja, jetzt müssen wir dann nachher verpacken, weil morgen geht es weiter. Und morgen eine recht strenge Reise, glaub, vor uns. Zuerst mit dem Flugi, dann noch irgendwie 2 Stunden mit dem Bus und dann noch mal 2, 3 Stunden mit der Fähre. Und auf der Fähre werden scheint es recht viel seekrank. Ja. Und wir zwei wissen nicht, wie wir reagieren. Also ob wir seekrank werden oder nicht. Wird sich dann herausstellen. Ich hoffe, es kommt gut. Ja, ehrlich gesagt ein bisschen Bammel vor dieser Schifffahrt, weil gerade weil es jetzt die Tage so nicht so gut gegangen ist mit dem Bauch. Ja, ich hoffe, morgen ist noch mal besser. Irgendwie geht es dann schon. Nicht gerade das Gesündeste, aber sicher etwas vom Feinsten haben wir jetzt gehabt zum Nacht. Die Pizza kommt zwar nicht ganz an die vom Pat an, aber so eine Fertigpizza zur Abwechslung ist auch nicht schlecht. Ja, würde ich auch sagen. Wir haben jetzt gerade fertig gepackt, sind mega müde und gehen jetzt schlafen, damit wir morgen dann auch mögen die lange Reise machen. Ja, ich hoffe, euch hat der Vlog gefallen. Aber morgen wird es dann sicher noch ein bisschen spannender, wenn wir dann in Koh Tao sind und gehen tauchen und so. Also die nächsten paar Tage werden sicher ereignisreicher als jetzt die 2, 3 Tage jetzt in Kuala Lumpur. Freut uns, wenn ihr wieder reinschaut. Und ja, in dem Fall sehen wir uns im nächsten Video wieder. Bis morgen. Tschüss zusammen, macht's gut. Tschüss zusammen.